Einführung. Da ein guter Charakter am Tag des jüngsten Gerichts am schwersten zu wiegen ist, ist es für alle Muslime lebenswichtig, ihn sich anzueignen. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2003 bestätigt. Tatsächlich bestätigte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einmal, dass er von Allah, dem Erhabenen, gesandt wurde, um einen guten Charakter zu vervollkommnen. Dies wird in einem Hadith in Imam Bukhari, Adab al-Murad Nummer 273 bestätigt. Obwohl der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit zahllosen Tugenden und Gaben gesegnet war, war die eine, die Allah, der Erhabene, direkt ergänzte, sein edler Charakter. Kapitel 68 Al-Kalam, Vers 4. Und tatsächlich besitzen sie eine große moralische Persönlichkeit. In Sunan Abu Dawud Nummer 1342 findet sich ein Hadith, der den gesegneten Charakter des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zusammenfasst. Darin wird darauf hingewiesen, dass sein Charakter der heilige Koran war. Dies bedeutet, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, alle im heiligen Koran erwähnten guten Eigenschaften annahm und alle darin erwähnten schlechten Eigenschaften vermied. Es gab keine gute Eigenschaft, die er nicht auf die höchstmögliche Weise auslebte, und es gibt keine schlechte Eigenschaft, die er nicht aufs Äußerste vermied. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erfüllte alle Gebote des heiligen Koran und vermied alle seine Verbote. Aus diesem Grund werden in diesem Buch die edlen Eigenschaften des heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen seien auf ihm, direkt erwähnt, so dass die Muslime danach streben können, sie anzunehmen, denn ohne sie zu kennen, ist die Annahme seines edlen Charakters nicht möglich. Prophetischer Charakter. In einem Hadith in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 215 werden die folgenden Eigenschaften erwähnt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, schien immer besorgt zu sein, da er viel Zeit damit verbrachte, über das Jenseits und das Schicksal seiner Anhänger nachzudenken. Er war immer in Gedanken versunken. Deshalb wirkte er nie völlig entspannt. Wenn er sprach, sprach er klar und langsam, damit man ihn leicht verstehen konnte. Er sprach präzise und bedeutungsvoll, seine wenigen Worte enthielten ein Meer an Wissen. Tatsächlich war dies eines der Wunder, mit denen Allah, der Erhabene, ihn beschenkte. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 1167 bestätigt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, war weder aufbrausend noch beleidigte oder entehrte er andere. Er war immer dankbar für alle Segnungen Allahs, des Erhabenen, auch wenn sie gering erschienen. Er kritisierte nie das Essen. Er war nie erzürnt über weltliche Dinge. Aber er war sehr wütend, wenn die Grenzen Allahs, des Erhabenen, überschritten wurden, aber selbst dann blieb er immer gerecht und barmherzig. Das Lachen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, war ein Lächeln. In einem Hadith, der in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 227 zu finden ist, bestätigte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass er manchmal scherzte, aber immer die Wahrheit sagte. Leider scheinen einige Muslime zu glauben, dass es akzeptabel sei, kleine Lügen zu erzählen, die als Notlügen bezeichnet werden. Aber das ist nicht wahr. Alle Lügen müssen vermieden werden, da der heilige Koran diejenigen verflucht hat, die lügen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 61. Und rufe den Fluch Allahs über die Lügner unter uns aus. Tatsächlich hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2315 3 Flüche für denjenigen ausgesprochen, der im Scherz lügt. Wenn dies für das Lügen im Scherz gilt, kann man sich dann die Konsequenzen vorstellen, wenn man lügt und dabei andere täuscht. Demjenigen, der nicht einmal im Scherz lügt, wurde ein Schloss mitten im Paradies versprochen. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4800 bestätigt. Ein Teil des edlen Charakters des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, war sein Eifer, Allah, den Erhabenen, anzubeten. Ein Hadith in Sahih Muslim Nummer 7124 berichtet beispielsweise, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nachts so viele freiwillige Gebete sprach, dass seine gesegneten Füße anschwollen.
Als er danach gefragt wurde, antwortete er einfach, er wolle ein dankbarer Diener sein. Obwohl solch leidenschaftliche Anbetung von Muslimen nicht erwartet wird, sollte dennoch jeder Mensch nach seinen eigenen Möglichkeiten danach streben, seine Dankbarkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu beweisen. Dies erreicht man am besten, indem man gemäß den Lehren des Islam alle Segnungen wie körperliche Stärke nutzt. Die große Demut des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, ist bestens bekannt. Sie ist ein wesentliches Merkmal wahrer Dienerschaft, und das Gegenteil davon, nämlich Stolz, wird dazu führen, dass jemand in die Hölle kommt, selbst wenn er nur ein Atom davon besitzt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 265 bestätigt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bewies sein ganzes gesegnetes Leben lang Demut. Ein Hadith in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 315 berichtet beispielsweise, dass er die Kranken besuchte, unabhängig davon, ob sie arm waren oder nicht. Er nahm an Beerdigungen teil und nahm die Einladung aller an, insbesondere der Armen. Im Laufe der Geschichte wurden diese Eigenschaften von den Stolzen immer verachtet. Aber der Islam lehrt die Muslime, diese und andere Pflichten zu erfüllen, da sie dazu führen können, dass sie ins Paradies kommen. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 2374 empfohlen. Ein langer Hadith aus Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 319 hebt die Bescheidenheit und Einfachheit des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hervor. Man sollte bedenken, dass Einfachheit ein Teil des Glaubens ist, gemäß einem Hadith aus Sunan ibn Majah Nummer 4118. Wenn der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu Hause war, teilte er seine Zeit in 3 Abschnitte ein. Der erste war der Anbetung Allahs, des Erhabenen, gewidmet. Der zweite war der Erfüllung der Rechte seiner Familienmitglieder gewidmet. Und der letzte Abschnitt war für ihn selbst, das heißt zur Erholung. Diesen letzten Abschnitt teilte er in 2 Hälften und widmete die Hälfte der Allgemeinheit und ihren Bedürfnissen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erfüllte immer die Bedürfnisse der Menschen, auch wenn er sich dadurch selbst in Schwierigkeiten brachte. Er sprach immer mit den Menschen entsprechend ihrem Wissensstand und diskutierte nur Dinge, die den Menschen nützten. Wann immer sich die Menschen mit dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, versammelten, wurden nur nützliche Dinge besprochen und alle vermieden eitle Gespräche. Die Menschen verließen seine Versammlungen immer mit dem Wissen, das ihnen von Nutzen war. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sprach nur Worte, die nützlich und notwendig waren, und verabscheute eitle und sinnlose Gespräche. Wer ihn besuchte, fühlte sich wohl und willkommen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zeigte stets allen Respekt und vermied es stets, anderen in irgendeiner Weise zu schaden. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, kümmerte sich immer um die Angelegenheiten anderer und bemühte sich, ihre Probleme zu beheben. Er lobte gute Taten und ermutigte sie. Er erklärte die negativen Auswirkungen schlechter Dinge und bemühte sich, diese zu beseitigen. Er folgte dem Mittelweg und vermied übertriebenes Verhalten und Faulheit, um der Menschheit ein perfektes Beispiel zu geben. Der beste Mensch in den Augen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, war derjenige, der anderen Gutes wünschte und sich bemühte, ihnen zu helfen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, begann und beendete seine Gespräche und Versammlungen mit dem Gedenken an Allah, den Erhabenen. Wenn er an einer Versammlung teilnahm, setzte er sich dorthin, wo Platz war, und bereitete anderen nie Unannehmlichkeiten. Aber wo immer er saß, wurde er zum Mittelpunkt der Versammlung. Er erfüllte immer die Rechte derjenigen, die er traf und mit denen er zusammensaß. Jeder glaubte, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sie am meisten ehrte. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beendete ein Gespräch erst, wenn die Bitte der anderen Person zu ihrer Zufriedenheit erfüllt war. Er erfüllte immer die Bedürfnisse anderer. Er behandelte die Menschen immer fröhlich. Alle Menschen waren in seinen Augen gleich, was ihre Rechte betraf, das heißt, er gab aus weltlichen Gründen niemandem den Vorzug vor anderen.
Bei seinen Versammlungen ging es um nützliches Wissen, Bescheidenheit, Geduld und Wahrhaftigkeit. Alle wurden geehrt und niemand wurde bei diesen Versammlungen in Verlegenheit gebracht. Er deckte die Fehler anderer zu und wies auf Fehler hin, ohne die Leute direkt zu nennen. Bei seinen Versammlungen galt man nur dann als tugendhafter, wenn man Allah, den Erhabenen, mehr fürchtete als andere. Den Jungen erwies er Barmherzigkeit und Liebe. Die Armen wurden freundlich behandelt und ihre Bedürfnisse erfüllt. Fremde und Reisende wurden immer von ihm versorgt. Ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2015 berichtet, dass der Gefährte Anas bin Malik, möge Allah mit ihm zufrieden sein, dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, 10 Jahre lang diente, und dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in dieser Zeit nie böse auf ihn war, wenn er eine ihm gestellte Aufgabe nicht erfüllte. Die Frau des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und die Mutter der Gläubigen, Aisha, möge Allah mit ihr zufrieden sein, wies darauf hin, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nie unanständig sprach, keine Schimpfwörter benutzte und auch nicht laut sprach. Wenn er von anderen beleidigt wurde, rächte er sich nicht, sondern vergab und übersah. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 330 zu finden ist. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, schlug nie eine Frau, ein Kind oder einen männlichen Zivilisten. Er kämpfte nur um Allahs Willen zur Selbstverteidigung gegen männliche Soldaten. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6050 empfohlen. Ein langer Hadith, der in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 334 zu finden ist, diskutiert einige der gesegneten Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Er war immer fröhlich mit Menschen und hatte ein gutes Benehmen. Er lächelte oft. Er war sehr sanftmütig. Er sprach nie barsch mit anderen, noch hatte er ein hartes Herz. Er äußerte nie vulgäre oder respektlose Worte. Er suchte nie die Fehler anderer. Er kritisierte nie Dinge, noch lobte er Dinge übermäßig. Er scherzte selten, überschritt aber nie die Grenzen. Er war nicht geizig. Wenn er mit dem Wunsch von jemandem nicht einverstanden war, entmutigte er ihn nie, wenn er ihm die bessere Wahl erklärte. Er hielt sich vollständig von 3 Dingen fern: Streit mit anderen, Stolz und eitlem Gerede. Er entehrte oder beleidigte andere nicht, noch suchte er die Fehler anderer und sprach nur über nützliche Dinge. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, blieb angesichts von Beschimpfungen und der Härte anderer immer geduldig. Er unterbrach die Leute nicht, wenn sie sprachen. Ein Hadith in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 335 erwähnt die äußerst großzügige Natur des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Wann immer jemand den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, um etwas Nützliches bat, lehnte er es nie ab. Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 337 hervorgeht, nie Vorräte für den nächsten Tag anlegte, sondern diese stets für wohltätige Zwecke spendete. Seine Großzügigkeit erreichte solche Ausmaße, dass er sogar dann, wenn er nichts besaß, was er anderen geben konnte, dem Bittenden riet, etwas vom örtlichen Markt zu nehmen und dem Händler zu sagen, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, die Sache später bezahlen würde. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 338 zu finden ist. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, belohnte andere immer für ihre guten Taten und Geschenke. Ein Hadith in Shama'il-e-Tirmidhi Nummer 339 erwähnt, dass dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einmal ein Tablett mit Früchten als Geschenk gegeben wurde. Als Antwort darauf gab der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dieser Person eine Handvoll Schmuck. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2472 erklärte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einmal, dass niemand um Allahs Willen mehr terrorisiert worden sei als er. Er war solchen Schwierigkeiten ausgesetzt, dass er 30 Tage lang nur wenige Bissen Nahrung zu sich nehmen konnte. Tatsächlich vergingen Monate, und im Haus des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wurde nichts gekocht. Er und seine Familie ernährten sich von Wasser und Dattelfrüchten.
Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 2567 bestätigt. Das bedeutet nicht, dass man nicht essen sollte. Aber Muslime sollten erstens schätzen, was sie haben. Zweitens sollten sie die materielle Welt innerhalb der Grenzen des Islam genießen, indem sie Extravaganz, Verschwendung und Maßlosigkeit vermeiden. Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com